So, salut zusammen. Ich habe ein neues Video für euch. Heute mal ein Waffenspiel. Auf Standoff, genau. Nein, mal Standoff. Und da geht es auch schon los. Die erste Knarre haben wir schon durch. Da die zweite. Sehr schön. Jetzt sind wir beim Executioner. Eigentlich eine sehr mühsame Waffe, aber sehr schön, da klappt das wunderbar. Da der nächste, nein, das ist ja Pumpe, ganz vergessen. So schlecht. Aber macht nichts, gerade weiter. Wir sind hinten nachher. So, wo ist er? Vorne, sie rennen alle weg von mir, das geht doch nicht. Ich mit der Pumpe muss natürlich ganz nah her, oder? Sehr schön. Und da kommt wieder einer von hinten. Gut, dann mal schauen. Oh, das ist ja auch noch ein Pumpe. M121G. Die hure scheiß Pumpen in dem Spiel. So, jetzt rennen wieder alle weg von mir. Das ist gar nicht nett. Nur angeschossen. Ja, wir halt holen. Sehr schön. So. Ja, wieder die Rücken. Ja, sehr schön. Wo ist der nächste? Endlich etwas Automatisches mit dem Scorpion. Upp, sehr automatisch. Jetzt gehen wir mal dahinter schauen. Und dann werden schon noch irgendwo ein paar sein. Wieder im Häuschen innen. Stegen oben, hä? Ja, genau. Und tschüss. Next. Oh. Ganz schlecht. Es ist aber auch ein hässliches Visier auf dieser Knarre, aber das geht gar nicht. Mal schauen. Da ist doch irgendwo einer. Ah, dort. Sehr schön. Nächster gerade. Nein. Komm. Nein. Wie schlecht bist du? So. Komm. Sehr schön. Nächst. Sehr schön. Nächst. Ist schon geil, wenn alle auf dich zurennen und einfach kannst fetzen. Und jetzt snipern. Ja. Sehr schön. Nächst auch noch gerade. Nein. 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 Nein, Sniper ist schon nicht so mein Ding. Jetzt? Nein. Komm, komm, komm. Ah, yes. Nein. Ah, sehr schön. Nein, nein, nein. Blöd, he, während dem Nachladen. Aber egal, wenigstens den Sniper überstanden. Das ist doch schon mal schön. Wo ist er? Nein, komm. Sniper ohne Visier ist aber auch nicht so das. Komm, komm. Sehr schön. Ah. Ja, die zieht ja gar nicht weg. Also. Hinten ist einer. Nicht. Ah, hinter mir. Oh. Nein. Nochmal, komm, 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 komm. Sehr schön. Oh, links irgendwo. Wo ist er? Wo ist er? Da oben sicher. Ja. Zu geil. So, jetzt Pfeilbogen-Action. Also Armbrust-Action. Und, sehr schön. Hey, was nicht? Den habe ich aber getroffen gehabt. Es läuft. Naja. Da ist irgendwo einer. Das ist sicher vorne. Nein. Ah, da. Ja, geiler Scheiß. Ja, jetzt sind wir schon beim Messer. Komm jetzt. Oh, sehr schön. So muss das laufen. So muss das laufen. Ich hoffe, ihr habt so viel Spaß gehabt wie ich. Und ja, bis zum nächsten Mal. Ciao.